Also Wochenende. Bei uns gibt es dann eine Riesenportion Snacks, so im Gesamtwert von 35 € jeder bekommt. Und aufgrund der Größe der Gruppe kostet es. Schaut euch mal den Kleinen an. Es strengt ihn so an, dass er quietscht, aber es übt ihn unfassbar. Kräftigt die Kiefer, übt sein Selbstbewusstsein, beschäftigt, macht Spaß. Kauen ist toll für Hunde. Ja, nur die besten Stücke gibt's bei uns. Keine billigen Kekse, sondern einfach nur getrocknetes Fleisch in verschiedenen Varianten, gefüllte Hufe. All die guten Sachen, die ein Schweinegeld kosten heutzutage. Aber der Spaß ist es wert. Die Hunde sind glücklich.